Freunde, euer Milad ist wieder da. Willkommen zu unserem neuen Video. Heute sind wir in die Wald gekommen. Meine Schwester hat eine Aufgabe vom Kindergarten bekommen. Ich bin da, ihr zu helfen. Komm hier, Madiha. Hallo, ich bin Madiha. Jetzt fangen wir beide an. In diesem Rallye, da sind 6 Stationen. Die erste Station ist ein bemalter Stein versteckt. Müssen wir das finden? Komm mit! Leider haben wir den Stein nicht gefunden. Zu den zweiten Stationen. Wir sind jetzt in Station 2. Wir legen jetzt den Seil zu einem Kreis. Suchen wir Sachen aus dem Wald und gestalten daraus ein Gesicht. Wir sind in Station 3. Wir müssen uns in den Baumstamm balancieren. Wer schafft das ohne Hilfe? Versuchen wir. Vierten Station mussten wir das Ball zwischen die Knien 10-mal hüpfen. Station 5. Wir müssen jeder 5 Stücke Tannenzapfen sammeln. Wir müssen die Seil zu meinem Kreis hinlegen.
Leider haben wir das nicht geschafft. Ein Trinkenpause. Jetzt wir sind in Station 6. Jetzt machen wir eine Holzbildrahme und klicken wir ein Foto. Wir haben die Aufgaben geschafft. Bis zum nächsten Video. Tschüss!